Ich begrüße Sie herzlich und freue mich, dass Sie mit uns in das Gebet zum vierten Advent einstimmen. In Psalm 33, den wir heute singen, danken wir Gott für all sein Tun. Er ist verlässlich und sorgt sich um alle, die sich ihm anvertrauen. Er erhält uns am Leben und schützt uns in jeder Gefahr. Ja, wir haben Grund, auf seinen heiligen Namen zu vertrauen, denn das Auge des Herrn ruht auf uns. Das Auge des Herrn ruht auf allen, die ihn fürchten und ehren, die nach seiner Güte ausschauen. Ihr Gerechten jubelt vor dem Herrn. Für die Frommen ziemt es sich, Gott zu loben. Preist den Herrn mit der Zither. Spielt für ihn auf der zehnseitigen Harfe. Singt ihm ein neues Lied. Greift voll in die Saiten und jubelt laut, denn das Wort des Herrn ist wahrhaftig, all sein Tun ist verlässlich. Doch das Auge des Herrn ruht auf allen, die ihn fürchten und ehren, die nach seiner Güte ausschauen, denn er will sie dem Tod entreißen und in der Hungersnot ihr Leben erhalten. Unsere Seele hofft auf den Herrn. Er ist für uns Schild und Hilfe. Ja, an ihm freut sich unser Herz. Wir vertrauen auf seinen heiligen Namen. Das Auge des Herrn ruht auf allen, die ihn fürchten und ehren, die nach seiner Güte ausschauen. Herr Jesus Christus, du bist die Freude aller, die dein Kommen erwarten. Wir bitten dich, aus dem Dunkel unserer Zeit sehnen wir uns nach dem Glanz der göttlichen Herrlichkeit. Komm und wandle unsere Nacht zum Tag. Wir bitten dich, erhöre uns. Du Licht der Welt, richte die verzagten Menschen auf und schenke den Hoffnungslosen neuen Mut. Wir bitten dich, erhöre uns. Du Friedensfürst, schenke den Bemühungen um Erhaltung des Friedens Erfolg und lass gegenseitige Wertschätzung und Achtung wachsen. Wir bitten dich, erhöre uns. Du Herr über Leben und Tod, wir empfehlen dir alle, die dich voll Sehnsucht als ihren Erlöser erwartet haben. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott, segne uns mit Zeiten der Stille und Einkehr. Segne uns mit Worten der Verheißung und des Lebens. Segne uns mit Zeichen der Vergebung und Heilung. Und schenke uns die Gnade, diesen Segen in die Welt zu tragen. Amen. Amen.